Nacht ist's. Unheimlich heult der Sturm. In Strömen stürzt der Regen rauschend nieder. 12 künden dumpf die Glocken von dem Turm des kleinen Dörfleins. Wimmernd hallt es wieder. Angstvoll vor dieses Wetters, Wut und Graus verbirgt sich Mensch und Vieh im festen Haus. Kein Wandersmann mag wohl nach draußen gehen. Wer kann auch solchem Tosen widerstehen? Und doch, wer tritt so schnell zum Dorf hinaus? Wer trotzt so kühn dem wilden Wetter dort? Ein Knabe ist's. Sag, Knabe, sag, wohin willst du in solcher Nacht so eilig fliehen? Er hört es nicht. Der Wind verweht das Wort. Schnell eilt er hin, doch ohne Furcht und Bangen. Den Weg, den er schon oft bei Tag gegangen, kennt er genau. Ihn treibt die Kindespflicht. Die lieb zur Mutter lässt ihm keine Ruhe. Rastlos eilt er dem nahen Städtchen zu. Zur Apotheke lenkt er seine Schritte. Ein Glockenzug verkündet seine Bitte. Nun steht er still und wartet vor der Tür. Sein Herz klopft laut vor Sehnsucht und Begier. Nur schnell zur Mutter wieder hin. Doch niemand öffnet ihn. Er klingelt wieder. Und weinend setzt er vor die Tür sich nieder. Erschöpft und matt, verlassen und allein. Und denkt daheim ans kranke Mütterlein. Sie liegt im Sterben, liegt im Todesringen. Er will ihr tropfen, will ihr Hilfe bringen. Er seufzt und betet leis. Da wird es hell. Und endlich, endlich öffnet sich die Pforte. Was gibt's so spät? Ertönen wachsche Worte. O Herr, gib mir die Tropfen schnell, sonst finde ich lebend nicht die Mutter wieder. So ruft der Knabe, angsterfüllt, und schaut empor so flehentlich. Sein Herz pocht laut und Tränen rinnen auf seine Wangen nieder. Der Apotheker murmelt unzufrieden. Soll ich auch nachts den Laden immer hüten? Bereitet nur mürrisch den bitteren Trank, reicht ihn dem Knaben dar. O Herr, hab Dank, ruft dieser aus, läuft fort, so schnell er kann. Der Apotheker stellt die Gläser wieder, schaut prüfend noch einmal die Namen an. Da lähmt Schreck und Entsetzen seine Glieder. Er starrt bleich und verstört. Er atmet kaum. Vergriff ich mich? Ist's wahr? Ist's nur ein Traum? Ein Mörder ich! So dringt dann schuldbewusst ein Schmerzensschrei aus der gequälten Brust. Gift gab ich ihm. O grässliches Geschick! Hält niemand mehr den Knaben mir zurück? O arme Mutter, armes Waisenkind! Unglücklich für mein ganzes Leben bin ich nun. Und nichts denn dieses bleibt mir noch zu tun. So greift er nach der Flasche Gift geschwind und in Verzweiflung setzt den Trunk er an. Da fesselt ihn ein Bild, o mächt'ger Bann! Ein Bild aus seiner fernen Kinderzeit. Da waren Tage tiefster Traurigkeit ins lebensfrohe Vaterhaus gekommen. Da hat die Mutter ihn bei seiner Hand genommen, wo er sie oft schon auf den Knien fand und wo sie beide nun, verborgen still, von niemand sonst gesehen, vor ihrem Gott die Hände falten, der in Leid und Not uns helfen kann und helfen will. Und seiner Hand, als würde sie gehalten, entsinkt das Gift. Er fühlt sich übermannt. Noch starrt er sprachlos hin zur leeren Wand. Er ahnt, er fühlt ein göttlich höheres Walten. Hielt wohl ein Engel Gottes seine Hand? Gott selber gar? Ein Gruß aus jenem fernen Land durchdringt sein Herz. So war es ihm noch nie. Und nieder, nieder stürzt er auf die Knie. Er schreit zu Gott empor und ringt die Hände. Hilf du, Herr, hilf! Du bist es nur allein, der helfen kann. Du wollest Retter sein in dieser Not. Mein Gott, ich weiß nicht zu beginnen. Die Frau dort kann dem Tode nicht entrinnen, wenn du nicht hilfst, wenn deine Himmelskraft ein Wunder nicht in dieser Stunde schafft. O, sieh mich gnädig an, erhör mein Flehen und lass mich deine Wunderhilfe sehen. Da! Ungestümer klopft es an die Pforte. Voll froher Ahnung springt er hastig auf und öffnet. Sieh,
und bittend steht vor ihm der Knabe, schmerzerfüllt und weint. O Herr, ich hatte es doch so gut gemeint. Ich wollte heim der Mutter Hilfe bringen und lief darum so schnell, weil doch der Weg so weit. Ich musste hart mit Sturm und Wetter ringen und in dem Dunkel stürzte ich hin und ach, die Flasche mit der Medizin zerbrach. Das ist vom Herrn geschehen. So ringt es sich mit Freudenschauern aus des Mannes Kehle. Sein Herz frohlockt, es jubelt seine Seele. Er wendet sich, die Träne nicht zu zeigen, die ungerufen seinem Aug entquillt, und reicht dem Knab in tief bewegtem Schweigen ein anderes Glas, mit bitterem Trank gefüllt. Drückt dankesfroh dem armen Knaben ein Silberstück in seine zarte Hand. Das soll, so spricht er, deine Mutter haben, von einem Mann, der mehr als Silber fand.